Mitenand. Ich begrüße euch zu einem Special, zu einem 100 Abonnenten Special. Hello! Wir werden da gerade ein bisschen bedrängt. Saleti. Aufdringliche Weiber. Genau, und zwar sind wir wieder zurück an unsere Wurzeln gekommen. Wir haben unsere erste Episode, wo wir 0 oder respektive 3 Abonnenten hatten, das sind nur wir drei gewesen. Oh ja, genau. Sind wir schon da rein gewesen und haben gestartet. Und ja, darum haben wir gedacht, wenn wir jetzt schon 100 Abonnenten haben, dass wir uns nie gedacht haben. Wie viel haben wir? Natürlich, es geht weiter. 100. Mein Gott! Wuhu! 100? Bravo, Jungs! Leck Fast ein mich. Vulkan abladen. Ah, ich würde gerne, aber sonst komme ich Hausverbot über. Nein, es ist wirklich erstaunlich, aber darum bleiben wir natürlich dran, stellen weiterhin GTA Videos online. Und ja, wir hoffen natürlich, dass es so stetig weitergeht mit Abonnenten. Ihr dürft da immer gerne einen Kommentar liegen lassen. Das schätzen wir sehr. Dann zeigen wir weiterhin so geile Titten wie jetzt gerade. Genau. Bei der 200. Können wir dann wieder rein. Genau. So, oh, jetzt kommt sie. Das ist doch die Lisa, die Geile. Die geile. Ja, dann gehe ich geile. Die musst du von näher anschauen, glaub mir. Trees. Ist das die, die da kommt? Ja, schon. Ja, du. Ist aber ganz, ganz Salati. speziell. Ja. Ja, aber nicht ganz Let vollen it Ausgeben. rain. Let it Wie viel rain. Sympathie haben wir schon? Wie? Haben wir schon viel Sympathie? Mir zeigt es nicht an. Ja, ich muss gut schauen. Ich glaube, es kommt zuerst mal ein Special Guest. Ein Special Guest. Ich tue dir jetzt auch ein bisschen Dollars zuwerfen, oder? Mit X, hä? Und Dreieck. X und Dreieck, was? Ja, ich habe gehört, auf dem Plan steht jetzt noch irgendwie ein hure Special Dance. Sobald die weg ist, kommt er noch. Wow. Und zwar kommt Gertruda, die geile Eule. Hey, du musst ja recht viel Geld ausgeben. Ja, ich weiß nicht. Zieht da wirklich etwas ab vom Konto? Ja. 3 $ pro. Also ja, jeder Ski ist 1 Dollar. Ja gut, ja. Die Knot völlig Ist das was demotiviert. Jetzt Sie geht's. reagiert nicht auf seine Ski. Ja, Sally, komm. Ui. Oh nein, sie tanzt für dich. Ja. Wow, Nice. Sympathie. Mich beachtet Du sie bist da. auch ziemlich demotiviert. Schon. Ja. Kann fängt die Hälfte Sympathie oder kommt noch ein geiler, noch ein geilerer? Wee. Was sagst du? Wow! Hey! Hey, komm zu mir! Hey! Leck, das ist eine geile Stripperin. Gefällt mir noch geil. Oh, schmeißt Geld. Kann ich das echt auflesen? Du, Eulenfrau, bist du trans, hä? Du, die steht da nicht dumm rum. Sella. La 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 Wow. la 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 Das geht ab. Musst du den sexy Gang? la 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 Wow! la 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 Kann's noch, hä? la la. Oh Mann, ey, die Eulenfrau macht mir Angst. So, jetzt stecken wir doch noch ein paar Nötli ins Häsli. Komm da. Nötli. Nötli. Was passiert, wenn die Sympathie ganz da oben ist? Nötchen. Ah, Nicht platzt verschrecken. der schier die Hose. Ich bin gleich da oben. Hey, Eulenfrau! Dann kannst du dann nachher anrufen. Eulenfrau, aha. ich find dich geil! Wow. Das ist ja verdammt teuer, das Anrufen. Lass es regnen. Von hinten lass sieht's es ja noch- regnen. Genial, genial. Geil. How's So that? Das macht ja gar schlänglich. nichts. Laufen wir synchron hinterher, komm. Gib mir die Hand. Ich wollte sie noch schnell. Ah. Komm. Ich Eulenfrau kann ich es hab's gleich geschafft, ich hab's gleich geschafft. Oh yeah. Yeah. Komm, gehen wir separé. Oh. Give Zum me Sepp. some sugar. Ich habe verdammt Durst bekommen, würde ich mal sagen. Ja gut, das verstehe ich auch, wenn man so rumgumpelt wie du. Ich muss mich ein bisschen ablenken, ich habe das ganze Geld jetzt auch auf den Teppich gerührt. Und jetzt kann ich Du, wie mir lange keine geht mehr das denn leisten hin. Ja, soll ich dir einen ausgeben für die 100. Episode? Ja, ich denke schon. Hey Fräulein, eine Flasche Whisky Hey, für den Steffi. Mann. Für den Steffi, komm, gib mir Eulenmann. einen Drink. Ja. Das ist ein, Ja, jetzt sieht man meine echte Identität. das ist ein 40-jähriger Roy Rogerson, den du da trinkst. Die haben selber in der Badwanne gemacht. Ja. Hinten dran. Oh Ja. meine. Nimm noch einen, die ganze Flasche ist dir. Ja, komm, nimm du auch noch einen, wir müssen zusammen anstoßen. Ja, respektive ich, ja. Ich habe Komm, schon einen eins magst du gekifft, sicher. weißt du. Oh nein, du, Scheiße, du hast doch wollen fahren, nicht? Oh nein, So, ich muss gehen. Ja, der Zug ist. Fahren, scheiss drauf, ey. Die Der hat einen Zug- Vanilla Schichtbetrieb. BH. Ja, nein, ich kann eh nicht fahren, ich bin voll auf Meth. Nein, nein, nein. Warte, ich habe noch Durst, ich habe noch nicht genug gehabt. Ach, gib mir noch einen. Gib mir einen. Schulte, was habe ich Nutte. gesagt? Nicht saufen. Not, nein. Du weißt, wir Oh haben immer no. den gleichen Fick mit dir, wenn du saufst. Ah, fuck. Bist ruhig, ich nehm noch einen. Nachher willst du wieder zu Hafenhuren. Für dich gibt's nichts mehr, tut mir leid, ey, nein. Nein. Ich habe Fuck, gesagt, wie gib können dir wir mal eine heim? ganze Flasche. Oh, du hast die Wie ganze können wir Flasche heim? gesoffen. Wo gehst du, Schulte? Ah, ich muss heim. Ah. Ah, keine Scheiße. Ey, nein. Ja, Nuschka, sorry, ein anderes Oh. Mal. Mein Freund Oh. ist wieder voll. Schulte, aber nicht alles verkotzen Wo geht's drin, wie das raus? letzte Mal. Ah. Kannst du noch fahren? Wow, ist schon Tag. Fuck, Oh, wie lange sind wir fuck. da gewesen? Nein. Kannst du noch fahren? Vergiss es, Schulte, ich fahre nicht und du fährst auch nicht. Also komm wir hinterher. Und ich habe kein Geld mehr für ein Taxi, weil ich habe alles diesen huren Stripperinnen gegeben. Der Anuschka und der Eulenfrau. Also komm, ich hoffe, jetzt fahren schon Bus. Ja, was ist? Morgen am 6 Uhr. Ah. Ja, da werden schon Bus fahren. Oh Gott. Wo hat's eine Bushaltestelle? Oh, hey! Was für ein Zufall, da ist eine Bushaltestelle. Die Liquor Store Bushaltestelle. Ah. Einsteigen bitte. So, ja, ich hoffe, wir sind gleich daheim. Hey, der Mann am Steuer. Fräulein. Daheim. Schaffen Sie es auch noch? Ah, jetzt. Den kenne ich doch, den Mann am Steuer. Das ist doch der Kollege vom Sammy, nicht? Wenn das nicht der Defense 87 Das ist. ist der Defense 87. Jawohl, das Geh über. Hey, Defense, Richtig. altes Haus. Gott verdammt Hallo, noch. da wird's noch rot. Bei mir ist grün. Also da. Ah. Jetzt ist Hier rot. ist Sagen, wir sollen nicht so schnell anfahren. Vor ist er rot. Jetzt ist rot Knot. Ich sag dir sonst, wenn grün ist. He? Okay, ist gut. Meine Augen sind nicht Sagen, so. wir sollen nicht schnell anfahren und nicht so schnell in die Kurve. Ja, Macht nicht sie mehr. haben Defense 81, 71. Jetzt habe ich das Buff, es ist grün. 87. Oh, sorry. Ist grün. Oh, jetzt musst du aber schnell. Herr Defense 87, wir haben einen schwer betrunkenen Gast hinten rein. Und wenn Sie nicht wollen, dass er alles vollkotzt, müssen Sie eher ein bisschen langsam fahren. Sorry, Oh, können Sie schnell Hey, anhalten, bitte? das geht nicht. Aussteigen, aussteigen. Nein, sie, ich muss unbedingt heim sein. Nein, sie, das kann Nein. nicht sein. Nein, Sie, nein, Sie. Nehmen Sie den Krück Ja. vom Leise. Hey, weg Oh, was da. Sie, nein. Gang weg. Komm, Schulte, nimm die zusammen. Er sieht mich nicht, steig wieder rein. Okay, Er sieht mich nicht. okay. Ich kann so mitfahren. Also, Sie können So, weiterfahren. fahren wir los. Aber, Ist der andere auch noch? Also, es ist rot, Seht ihr? hä? Ist rot. Oh, Ja. dunkel, gelb, grün. Du musst einfach ein bisschen achten, weißt du, wegen Spuren und so Zeug. hä? Das ist jetzt nicht real, normal stimmt. GTA, das ist jetzt also wirklich. Okay. Was haben wir da für einen Bus eigentlich am Start? Wir haben da den Bus, Los Santos Transit. ja, Los Santos Transit. Er hat leider Einfach keine so grün. Nummer, aber er scheint von Downtown, scheint er zu fahren, wenn es mir recht in Erinnerung ist, bis an den Sandy Shores Flughafen. Das ist, glaube ich, Endstation. Das ist richtig. Genau. Hey, ich sehe es wieder langsam. Jetzt erinnerst du mich an etwas. Was denn? Sandy Shores Flughafen. Wir müssen ja gar nicht heim. Wir müssen gar Wir nicht. haben einen wichtigen Termin in Liberty City. Ah, haben wir. Ja, Ja, erzähl wir mal. müssen unbedingt den Flüger nicht verpassen dort. Du Knot, weißt du, das So, ist aber da- grün. Das ist. Ja, da wird's nie grün. Jetzt ist grün. Mal. Mal. Oh, Achtung, Es Schulte. ist immer grün. Oh, schier grün Jetzt ist grün geworden. Ja. So, da ist auch grün, hä? Ja, wir haben immer grün. Bus hat immer Aber grün. Knot, du fährst Ja, so vor allem- schräg im Zeug rein. Das ist Busspur. Aha, so. Okay. Und vor allem auch, wir dürfen nicht den Flug verpassen, darum ist es gut, wenn wir so durch. Ja, ich muss Ah, jetzt ein gut, ja. So. Ich bin jetzt langsam wieder nüchtern und ich denke, die schöne Fahrt Richtung Flughafen können wir gerade mal Kopf nutzen, um unseren lieben Abonnenten mal Danke zu sagen. Danke, Danke. Abonnenten. Aber das ist natürlich Und noch nicht genug, nur Abonnentinnen. Danke. Abonnentinnen. Ah ja, danke Abonnentinnen, es dürfen dann noch gerne mehr kommen, weil, ja. Sonst fühlen wir uns Ja, komisch. aber eben nur so ein trockenes Danken ist doch ein bisschen billig. Darum würde ich sagen, wir tun da noch ein paar Namen nennen. Von regelmäßigen Viewers von uns, von denen, die unseren Kanal mögen, die Videos liken und natürlich auch immer gerne einen Kommentar hinterlassen. Das Das haben wir ist gerne. zum einen der Sammy, a.k.a. The Sammy. Der Sammy ist ein ganz geiler. Er ist ganz ein geiler Siech. Er ist auch aus der Schweiz, hat einen Let's Play Channel, wo er Flugsimulatoren macht. Sehr professionell, kann ich da nur sagen. Und wenn ihr so Zeug euch auch mal gerne wieder reinziehen, geht doch mal auf seinen Kanal. Kanalname Mit ihm heisst zusammen- The Sammy. The The Sammy. The Sammy. Saemi, ja? Saemi. Was wir jetzt natürlich schon erwähnt haben, was wir jetzt auch hier im Bus drin sind, das ist der Defense 87. Ist auch ein Schweizer Let's Player, der aber Bus-Simulatoren macht. Ja, so wie wir jetzt eigentlich. Genau, und er hat Jawohl. auch schon mit dem Sammy zusammen gemacht, also der Sammy ist geflogen, er ist Bus gefahren. Wenn wir auch noch sehr herzlich möchten danken, ist der Headbanger! Headbanger aka Coolfish. Man. Danke vielmals für die lieben Kommentare immer. Wir hoffen natürlich auch mit dir mal können zusammen zu gamen. Es ist immer ein zeitliches Problem, aber ja, das bringen wir schon noch eines Tages mal. Ja, das wäre wirklich geil. Zusätzlich Leon Sigmund, aka El Shadow, mit dem haben wir auch schon ein paar Missionen zusammen gegamet. Super Ich doof, ich grüße dich. Typ. Ich j'adore. Dann haben wir noch den Georgic und den Pipo 1998. Mit dem Georgic haben wir auch schon sehr viel zusammen gemacht. Ist natürlich auch ein Member von unserer Crew. Und der Zusammen mit dem Georgic ist Pippo. einer von der geilsten, wie sagt man denn, Kollege. GTA-Spieler, oder? Weil er ist nicht einfach ein Umficker, sondern er hilft auch die ganze Zeit. Also ist wirklich Das geil ist mit sehr dem Spielen und eben, wie gesagt, sie machen ja auch Let's Plays, hä? Genau, er und der Pipo sind Swiss Virus, wenn ich mich nicht täusche. Oder Swiss Virus. Swiss Virus, a.k.a. schwule Hund. Oder wenn ihr, nein, beziehungsweise, sorry, das war Beleidigung gewesen. Wenn ihr nicht liket, sind ihr schwule Hunde. So kann ich es sagen. Genau, so ist das gegangen. Ja, und das ist natürlich auch wichtig, die haben auch ein paar GTA-Videos noch aufgestellt, schon länger leider nicht mehr. Sie haben mal ein Crewmitglied gesucht, aber sie dürfen natürlich auch mit uns gerne gehen. Haben sie es noch nicht gefunden? Ich weiß nicht. Vielleicht sollten sie so wie Bachelor machen, weißt du, ein Crewmitglied suchen. Dann möchten wir noch Nick News Gaming danken. Er hat uns ein paar geile Challenges vorbereitet gehabt. Leider nicht mehr so aktiv unterwegs wie er schon. Ja, er hat halt ein Zusätzlich bisschen noch Mühe wegen dem Content auch, was er soll machen, ne? Aber jetzt, gerade heute hat er ein neues Video rein da, also er macht Ja, schon schon, immer aber wieder er mal war etwas. immer im Schullager gewesen, das war noch das Problem gewesen. Er hat immer Schullager gehabt, nachher hat er nicht mehr können online stellen. Dann möchten wir am Emirius und am Jesus Claro denken. Sie gamen sehr gern FIFA und Emirius hat mit uns auch schon gamen gehabt. Gute Jungs. Swiss Review, Davide Cohn oder Davide One oder Davide Kone 1. The Little Noah, The Kosovo Boy, aka XX Freeze HDXX. Ey, wir grüßen Er dich. ist auch ein Schweizer Player und ja, wir warten nur, bis wir mal mit dem zusammen gamen. Wer auch noch coole Comments hinterlassen hat, ist der Tricool Life, der Tea Time Titans, der Corks, der Emre, der Tractor Panzer, der Freezy Yoshi, der Freak Easy, der Tarkan Eroglu und natürlich zu guter Letzt noch der mit dem geilsten Namen, der Mid Juxt. Bindestrich, sei dabei, Ausrufezeichen, Fails und dabei ab und zu Skills, Doppelpunkt P, Zunge draussen. Vielen Dank. Ja, ist mal ein Das ist ein simpler geiler Name. Name, oder? Ja, ich denke, so kann man sich gut merken. Und wenn wir nicht dürfen vergessen, ist der Digitron. Hey, Er ist mit uns da wieder mal dabei. Digitron. Ganz ein geiler Hund, würde ich da nur sagen. Ganz ein geiler Hund. Das ist schon so. Kein schwuler Hund, ein geiler Hund. Ja, genau. Das wird ja gerade umgekehrt. Oh, jetzt sind wir da am Flughafen angekommen. Und ich würde sagen, unser Flüger geht langsam. Ja, aber zuerst machen wir noch ein Schläfli. So, am Flughafen angekommen und schauen da, was steht da rum. Ein paar Boeings 747, 74, 474, ich weiß ja nicht genau. Auf Wunsch vom Sammy haben wir natürlich auch mal so eine Episode gemacht. Er ist, wenn ich mich nicht täusche, glaube ich, auch schon solche geflogen und sonst möchte ich ihn gerne darauf hinweisen, das auch mal zu machen. Sammy, das ist alles für dich. No. Sammy! Er ist ein geiler Let's Player, er ist ein geiler Abonnent, er hat uns schon viele Kommentare hinterlassen, er ist auch einer, der wirklich unsere Videos schaut. Das schätzen wir sehr und darum machen wir natürlich auch gerne mal etwas für ihn. Genau. So, ich würde mal sagen, wir schnappen uns je einen Flüger. Ich gehe mal in den vordersten rein. Ich gehe in den hintersten. Bist du sicher? Wieso? Was ist der Ich gehe hinterste? ein bisschen auf die Steine. Ja, dann gehe ich in den zweitvordersten. Ich könnte schon, wenn wir hinten am Flugzeug stehen, einsteigen. Bist du gerade drin? Ah ja. Was ist jetzt da? Gut. Lass Sind mich wir alle drin? einsteigen, jawohl. Jawohl. Also, 3, 2, 1, go! Moment, also, wir sind Oh nein, da. stopp, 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 stopp! Wo bin ich da? Meine hängen im Stein. Oh. Aha. Also, Ja, müssen wir noch. machen die das? Ich tu mal Stein mein raus. Flug noch ein bisschen checken in der Zeit. Ja, tu mal schauen, ob alles bereit ist bei dir. Warte, mal. Also, tun wir mal da mal Buch führen. Wir sind da am Flughafen Sandy Shores. Wir haben eigentlich das generelle Ziel LA International Airport. Ich habe alle Take-Off-Berechnungen gemacht. Passagiere haben wir 550 an Bord. Ich würde sagen, ich Geile fahre mal Stewardess. Triebwerk rauf. Okay, vielleicht neben noch zu sagen, wir sind da unterwegs mit der Boeing 747. Ich jetzt von der Caipira Airlines oder Caipirinha Airlines, wie immer, ist eine brasilianische Fluggesellschaft. Meine Kollegen da haben andere Fluggesellschaften am Start, die ich jetzt von da aus leider nicht kann ausmachen. Adios. Herrler. Adios Airlines. Ja, Hurler, genau, ist da auch noch vor uns, Hurler. genau. Liz Hurler. Wir starten da von der Startbahn 1 vom Sandy Shores Flughafen. Wir sind in der Warteschleife an vierter Position. Wir müssen noch warten, bis die anderen Flugzeuge weg sind. Ich würde sagen, ich starte mal anschieben? Triebwerk 2. Aufpassen wegen Stein auf der Fahrbahn. Hä? Genau. Ich tu mal noch den Oh, hast du Generator den an. Stromkreis eingeschaltet? Ja, genau, zuerst. Bevor. Generator anlassen. Also ich mache den Fuel Generator off. Tu noch den PU abstellen. So, Isolation Value. Isolation Valve off. Okay. Luftdruck haben wir, check. Okay, muss ich noch den Master Caution wegdrücken. Pneus sind pumpet. Pneu sind gepumpt. Wichtigste, Entschuldigung, Bordunterhaltung wird eingeschaltet. Ja, Bitte also. alle Handys noch ausschalten. Alle Du musst, Handys. glaube ich, noch Durchsage machen, oder? Für deine Passagiere. Nein, weil ab dem 1. Mai ist es erlaubt bei dieser Fluggesellschaft. Also man darf das Handy im Flugmodus eingeschaltet lassen während dem Super. Flug. Und Raucherflug ist wieder eingeführt. Also es dürfen alle rauchen auf allen Plätzen. Super. Cool. Okay, ich würde sagen, ja, dann könnten wir eigentlich loslegen. Let's go. Gut. Also, ich starte mal. 3, Ready for 2, takeoff. 1. Ready for Checo. Checo, fahr ein bisschen mehr rechts als links. Okay, ich kann für nichts garantieren, aber ich lasse mal. Voll raufziehen. Genau, zieh rauf. Du bist viel früher. Ja, locker. Ui. Nicht in mich hineinfliegen. Jetzt kommen wir ein bisschen rechts rauf dann. Oh. Ich tue mich einfach mal in Sicherheit bringen. Hä? Gut. Checo, siehst du uns? Ja, ich sehe euch. Wenn ich hinterher schaue, sieht es super aus. Nur der Okay. Digitron ist irgendwo noch gestrandet. Ich bin am Schauen. Thrust is set. Okay, alles klar. Machen wir da eine kleine Kurve. Hast du die Rädchen drin? Ja, Triebwerk. Oh, verreckt er sich. Retard, retard! Oh, scheiße. Ich bring's nicht rein. Die Brücke! Nein. Aber da müssen wir durch den Canyon mal durch. Okay. Oh, Landing Lights on, okay. Ja, kommt gut. Jungs, Oh, das bevor ich jetzt da aus dem Flugzeug aussteige aus Versehen, was ist der Knopf zum Triebwerk einfahren? L3. Siehst du uns überhaupt noch? Ja, weg sind Ja, gell? Ja, ich sehe euch vor mir, ja. Super. Ah, schon. Ich vermisse den Also da. Digitron, aber Der kommt schon noch. Ah, super. Oh, Achtung. Oh. Siehst du uns Ah. unter der Brücke? Ja. Aber Nein! No! No! Ja. Jetzt die Der Schulte und der Knot treiben sie unter der Brücke. Das gibt ganz herzige kleine Boeing nachher. 1, 4, 1. Okay, ja gut, Caipirinha er hat es überlebt zum Glück. Ja, hast du es Checker, unten durchgeschafft? Caipirinha, nein, wir haben es nicht probiert. Aha, so. Okay. Caipirinha er ist eher vorsichtig. Ja, ich nehme mal den Privatjet in dem Fall. Ja, Kreis ist auch ein bisschen dort. Wir kommen mal mit anderen Flugzeugen. Okay, mal, das ist gut. Wir versuchen, auf die oben zu landen. In der, ja, genau. Ja, das schaffen wir schon. Okay, Ja, locker. Gut. Du hast noch ein bisschen System checken in dieser Zeit. Liebe Passagiere, da spricht der Captain Checo. Wir müssen leider Hey, ein bisschen yo, vom Captain Kurs Checo, hey, abweichen, yo, Captain Checo. weil wir haben unterwegs leider noch einen kleinen Job zu erledigen. Scheinbar will noch jemand auf mir landen oder bei mir landen. Leider verzögert sich unser Flug um leider nicht einzuschätzende Zeit. Also wir bitten Sie um Geduld und geniessen Sie die Boardunterhaltung. Das Essen wird bald serviert. Also, wer will wie auf mir landen? Zuerst die Kleinen und nachher die Grösseren. Flugi? Mhm. Yep. Okay. Ja. Möglichst stabil gerade. Fliegst du einfach mal Richtung Flughafen? Hä? Soll ich das fliegst du an? machen? Ich bin immer noch bei euren Fracks da vorne im Moment. Ah, okay. Ja, Schon, am komm mal Kreisen? langsam. Im Kreisen ist eine wunderschöne Sicht jetzt gerade, übrigens. Super. Okay. Ich bin da gerade über dem Hocker, jetzt komme ich da Stiche oben runter. Ja, wenn noch ein bisschen auf mich warten, kann ich nicht das schnellste Flugzeug leider. Ah, okay. Meine 550 Caipirinha-Passagiere geniessen ihren ruhigen Flug. Was trinken sie? Wir sind auf der Flughöhe für Höhe angekommen von 50 Meter. Schau mal unter die Brücke. Reiseflughöhe. Ich habe dich ausradiert, wie habe ich denn angeschafft? So, ich Das bin bei Wrack ist, glaub ich, Sandy weg. Shores oben im Moment. Was? Kannst du ab dem Gas gehen? Ich hab gemeint, du bist bei uns noch Fracks. Das ist nicht Sandy Shores. Nein, excuse. Wie heisst denn da? North... keine Ahnung. Northampton. Hat das einen Namen? Einmal ganz im Norden. Das Problem ist, ich fliege im Moment ohne Radar. Mein Radar hat sich Bist du verabschiedet. oben? Ja, wir sehen euch eh nicht, weil wir sind im anderen Team, oder? Ja, ich Ah, sehe aber dich. ich sehe nicht einmal recht, wo ich bin. Ah, schau da. Also Knot, Wo ich sind wir? versuche Oben im jetzt einmal. Ja, Du mal auf dir landen, ist gut. Einfach ganz vorsichtig. Das sieht super aus. Ja, du explodierst eh. Du explodierst. Nein, das schaffst du. Das Rädchen rauslassen, nicht vergessen. Sieht aber Ja, souverän die aus, sind schon Knot. draus. Müsste wieder ein bisschen steigen irgendwie da. Ich Jetzt sehe euch fest. voll nicht. Jetzt sind wir bei der Brücke. Ja. Wirklich da. Nein! Oh, Jetzt Achtung, bin ey. ich oben beim Städtchen. Knot, gehen wir ein bisschen mehr ins Meer raus. Ich habe das Gefühl, ich fliege da Ja, ist gut. das Zeug rein. Ich sehe euch nicht. Ich muss dich ein bisschen führen lassen. Okay, Reiseflughöhe gut. 50 Meter ist wieder erreicht. Gut. Aussentemperatur. Außentemperatur warme, kalifornische 25 Grad. Wetter klar. Oh. Zur Linken sehen Sie die Militärbasis Fort San Kuno. Zur Rechten der Pazifische Ozean. Hast du deine Koordinaten durchgegeben? Koordinaten sind Fort Zancudo plus 100 Meter südlich. An der Küste. Hey, das ist schwer schwer. Ich glaube, du willst gar nicht landen auf mir. Nein, ich wollte dich nicht explodieren. Ja, kannst schon. Aber, oh, mein Triebwerk hat abgestellt. Jetzt hat es wieder abgestellt. So, komm, Knoll. Ah, da sehe ich irgendetwas. Oh, falsch. Lande auf mir. Wo ist denn der Schuld? Ich hätte da gerne euch beide ein bisschen im Visier. Oh. Ja, ich sehe euch eben nicht auf der Karte. Ich bin jetzt mit Fort Zancudo. Ja, wir sind ein bisschen weiter unten. Die Problematik ist ja, dass ich relativ schnell bin. Mm. Gehst du voll Gas? Ja. Okay. Ich stürze eben sonst ab. Aber ich tue jetzt bin ich auf dem Schub runter. Triebwerk 1 ist ausgefallen, leider. Es ist wieder ganz verwünscht in der Luft. Ja. Oh, der Most ist mir so ausgegangen. Ja, das sieht super aus. Hey. Was gibt denn das? Ja. Dass ich noch nicht explodiert bin, ist ein Wunder. Oh, schau, der Captain Jaco. Oh, da ribbelt sich einer unter den Knoten hin. Ja, ich probiere es jetzt einmal und dann, ja. Leck, das sind hure schöne Bilder. Ich habe das Gefühl, ich stürze jetzt in jedem Moment in den huren Ozean. Muss ein bisschen da, muss ein bisschen wieder ein bisschen, hä? Mhm. Ach komm, jetzt sieht es geil aus. Sollen wir markieren und richtig Schulter wieder rauf? Oder sieht er uns vielleicht auch mal? Ja. Wo ist er? Ja, unten am Fort Zancudo. Also ich fliege auch an der Küste entlang. Ich fliege auch an der Küste entlang. Ich probiere es. Meine Triebwerke sind ziemlich am Rauchen. No, ich bin am Absegeln. No. Sie startet nicht mehr. Wieso startet es nicht mehr? Also Schuld, jetzt müssten wir uns dann gerade auf Kollisionskurs befinden. Bist du weit oben? Jetzt bin ich gerade am Stadtende von Los Santos eigentlich und bin an der Küste. Ja, ich bin am Strand jetzt. Ich bin gewassert. Du bist eventuell zu weit. Strand von Los Santos? Ja. Ja, dann musst du wieder kehren. Dort, wo das Riesenrad ist. Dann musst du wieder kehren. Ah, ich sehe dich. Schau jetzt, ich bin gerade. Oder ist das ein Helikopter? Ah ja. Ah, bist das du so, mit dem lustigen Flug? Ah, das sind ja zwei lustige Flugis. Siehst du Rauchzeichen, die ich machen kann? Also ich versuche langsam zu fliegen. Sagst du, wenn du bei mir bist? Ja. Nein! Flugzeug kaputt! Flugzeug ruhig! Geschätzte Passagiere, da spricht nochmal der Captain Jaco. Wie ihr vielleicht seht, zu eurer Rechten ist Triebwerk 2 soeben explodiert. Vielleicht vorsichtshalber die Schwimmweste an, genau, richtig. Machen Sie sich bereit für einen Notwasserung. Und geniessen Sie den Kaffee, der jeden Moment serviert wird. Bis später. Papiersäck befindet sich im vorderen Sitz. Genau. Schulti, du bist eh noch voll. Also ich bin jetzt im Fort Zancudo jeden Moment. Kommen wir eigentlich nach? Ja, ich sehe dich, aber du gibst Vollgas. Nein, ich gebe gar kein Gas. Ihr seid wahrscheinlich jetzt langsam zu fliegen, ja? Ja, stimmt. Ich glaube, wenn du ganz leichten Stick drückst, dann stellst du es nicht ab, oder? Ja, ich bin immer wieder ein bisschen am Schübeln. Oh, ich komme langsam. So, ja. Ah, kommst du langsam? Oh ja, geil, ja. Spritz mir auf den Flügel. Ich komme also schnell, gell? Oh, da. Jetzt. Oh, Schuld, jetzt habe ich das Problem, ohne Scheiß. Jetzt ist vorbei. Oh oh. Ja, ja. Bist gesprungen. Scheiße. Caipirinha R ist abgestürzt. Auf dem Fort Zancudo oben. Ja. Es gibt auch wieder ein Drama, du. Ja, wenn wir nochmal ein paar frische Flüger haben. Neue Flugis, neues Glück. Ich nehme wieder den hintersten. Mhm, nehme ich den zweitvordersten. Zweithintersten. Ah, jetzt sind es andere Farben. Mm. Ich nehme nochmal Caipirinha Airline. Mhm. Es sind wieder Wer ist fünf das? Flieger, hä? Musst du zwei Digitron, ja, da Kinder. bin ich der Dritte, ja, das ist gut. Stimmt das so, ja? Gut, Okay. Ich bin letztes Mal Startet immer schier ein bisschen wieder hängen rechts geblieben. hin. Aber immer ein bisschen rechts über, dann geht's. Du musst auch mit dem Triebwerk genug rechts. So schnell gescheit. Können wir starten? Ja. Also, ich fliege. Ladies and Gentlemen, da spricht Ihr Captain. Willkommen auf dem nächsten Flug Caipirinha Airlines. Machen Sie sich keine Sorgen, dass der letzte Flug abgestürzt ist. Wir werden Sie das Mal sicher an Ihr Ziel bringen. Wir wünschen Liegt einen in der guten Toleranz. Flug. Wir sind momentan in Warteschlange 3, weil es vorne leider kleine Kollisionen gibt. Was machst du? Vielleicht die Startbahn ändern. Ist der Digitron Also, wer ist vorne jetzt- schon weg? Nein, ich bin weg. Okay. Ah, eben. Kreis ist noch ein bisschen. Jupp. So, also. Ich hoffe, ich starte Sind wir auch schon das Ding gestartet? irgendwie. Oh ja, zwei sehe ich da. Schön. Jacob, bist du hinter uns? Auf. Nein, abgestürzt! Nein, kleiner Scherz zum heutigen Tag. Witzig, witzig, witzig. Witzig, witzig. Caipirinha Airline am Start. Wo Wer ist der Chris Maradona? Ich bin oben an dir, bist du der Vorderste? hä? Ja, Oh nein, ich bin genau ober dir. ich tu mal ein bisschen ab dem Gas. Das kommt gut, ich sehe es. Das kommt wirklich gut. Sehr schön. Ist Gas. Triebwerk ausgefallen. Ist ja eine dumme Anflugschneise da, hä, durch das Tal durch, aber es geht leider nicht anders. Mhm. Oh, mein Triebwerk spinnt ein bisschen. Genug früh Prost. rechts einlenken. Hä? Ist der hure knapp an den Bäumen? Leck, das kommt gar nicht gut. Hä. Oh, das kommt nicht. Das wird nichts. Jawohl! Ich hab's geschafft. Hast du es geschafft, Schulti? Hast du gesehen, Jacko? Hast du nicht getroffen? Ich sehe gar nicht. Ah, mal, ich sehe dich dort. Mal, mal. Ich Mal, mal, hab's es ist drauf. Ist drauf. Schön. Du bist auch unter durch, Jacko. Ja, das ist ja easy peasy. Hure geil. Also, Und in so Gefahr geben wir uns nur wegen unseren Abonnenten. Das ist so. Und in dem Moment Ziel. möchten wir uns natürlich noch bei all denen bedanken, die wir vorher nicht aufgezählt haben. Das ist so. Und Wir allen begrüßen auch Neue zukünftigen. natürlich. Genau, wir begrüßen auch neu, wir begrüßen auch die, die nicht Abonnenten sind und gleich schauen und alle zusammen. Familie. Jacko, wo bist du? Ja, da hinten so, Mount Chiliad mäßig, oder nicht? Nein, das ist nicht nicht Mount. Mount Chiliad, aber Das ist der Nachbarhügel vom Mount Chiliad. Du Ja, bist nicht am Kreisen. habe ich eine Aufgabe? Soll ich etwas machen? Ja, ich lande sonst mal Boeing auf dir. Immer verreckter. Ja, ich fliege im Moment der Küste entlang Richtung Norden. richtig. Richtung Norden. Norden. Ja. Ist das nicht gut? Jetzt bin ich gerade über einem Ich sehe- FKK-Dorf. Ja, ich bin immer noch bei der Brücke am Kreisen. Komm Ah, sonst okay, mal. dann komme ich an der Küste entlang zu der Brücke. Okay. Von Norden Richtung Süden. Von Norden Richtung Süden, genau. Kann ich so eine Looping-Kehre machen mit dem Flugzeug? Nein, Ich würde nicht. 90 Grad in die Luft kannst. Mit der Reise korrigieren. Gut, verstanden. Ich sehe da den Heli und den Chico. Was wir heute noch haben zu unserem 100 Abonnenten-Special, die, die gut aufgepasst haben, haben es vielleicht gesehen. Wir haben heute eine viel bessere Grafik am Start als sonst. Oh, Also wir check. hoffen es. Wir haben eben so einen super HDMI Switch. Das heisst, wir sollten eigentlich eine Qualitätsverbesserung haben, hoffen wir zumindest. So, und in der Zeit habe ich mich gekehrt und bin unterwegs von Norden nach Süden. Bin jetzt dann gerade bei der Brücke, wo wir vorhin durchgeflogen sind. Ja, ich bin hinter dir, der Digitron glaube ich auch. Okay, dann Digitron ist oben dran im Heli. ich Aha. tue ein bisschen höhere Höhe, Flughöhe anstreben. Oh, ich habe Gut. Triebwerk noch nicht drin, das ist natürlich gar nicht gut. Okay. Weißt du einfach, Nicht dass ich kann Vollgas langsam geben, fliegen, ohne dass ich abstürze. Okay. So, jetzt könntet ihr eigentlich dann noch mal kommen. Gut, ja, kannst du mal hinterher schauen, wenn du R3 reindrückst. Ah, super, ja. Ah, geil. Und sobald wir näher bei dir sind, musst du auch noch ein bisschen Gas Oh, Achtung geben. unten! Dass wir etwa gleich schnell sind. Was, wenn du näher bei mir bist, muss ich? Du musst auch wieder Gas geben, damit wir etwa gleich schnell sind. Ah. Ja, das gibt wieder voller Erfolg. Knot ist da hure gefährlich nicht. Ist das ein Knoten überhaupt? Ja. Aha, ich komme, glaub, schon runter. Oh, fuck. Ja. Ist der Autopilot nicht drin? Nein, warte, ich habe das Ghetto. Hey, flieg grad! Ja, ich knallt stürze gleich. bald wieder ab. Oh. Muss ich jetzt ein bisschen mehr Schub geben, oder? Welcher bist du, da oben oder da unten? Ich bin der, der gerade vor dir ist. Der unten ist der Knot, der wird sich gerade abstürzen. Stürzt nie ab. Nicht wieder Schuld vorne. Ein Strip. bisschen Schub wegnehmen, ja. Ich würde da nicht voll ins Meer rausfliegen. Noch ein Oh, bisschen da links sind wir ja. halten. Du sagst einfach, wenn ich- Nein, Ding dran! Er ist auf mir explodiert, der hat mich zum Glück gemerkt. Und ich hab's nicht einmal drauf gehabt. Willst du auf mir mal landen? Ah, schau mal da. Was ist denn da? Aha. Ich auf dir landen? So, jetzt warte, Jacko, ich habe dich gleich. Ja, gern. Ja, kann ich schon. Du gibst Vollgas, ey. Flieg doch einmal. Wer ist eigentlich da noch in der Luft? Ich bin unter dir. Und wer ist oben mir? Ich? Aha, du bist auch noch da. Ach, ich meinte, der Digitron Ah, hat dich ich meinte, du abgeschossen. bist gestorben. Ja, nicht gemeint. Ja. Okay. Aha, Ja, das ist ja also. gut. Das war der Heli gewesen. Also komm, Schuld, jetzt ist der Zeitpunkt. Ja, die Bilder sind schon mal gut. Und jetzt landen wir zu zweit auf dem Knoten. Ich bin drauf. Oh ja. Kannst du abstellen. Kannst du abstellen, ja? Das sieht Kannst verdammt geil aussteigen. Oh. Oh, du musst auch ein bisschen ziehen, Jacko. Ja, ein bisschen mehr. Oh, ich sehe nicht mehr. Was ist los? Ich brenne. Also komm, zieh hoch, ich bin weg von dir. Oh, Schön. oh. Wunderschön. Schön. Nicht zu weit, nicht zu weit. Oh, oh, Achtung. Was ist da? Ah, ich check's nicht mehr. Soll ich auch noch Schau, zurückkommen? ey. Ah, okay. Arm in Arm fliegen wir. Arm in Arm, schau ey. I am sailing. I am sailing. Oh, du fliegst runter. Mein Oh, ich Triebwerk ist am Arsch. Ich stürze ab. In Streife Muscle dich. Beach. No. In Venice Beach. Scheiße. I be with you. So, So, jetzt. We are back on the bridge. Mit dem letzten Stunt für die Jubiläumsepisode. Am Start ist der Georgie wieder. Welcome. Einer von unseren absoluten Lieblingssubscribers. Jetzt warten wir nur noch auf den Captain Schulti. Oh! Oh, da kommt er im Der kommt Anflug. von hinten. Hoffentlich schafft es auch. Oh. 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 Wann müssen wir losfahren? Und die. Jetzt. Jetzt! No! Oh, das ist zu viel. Nein! Ah, fucking Philo, ey! Hure Seich. Wir sind ein bisschen spät gekommen. Wir sind alle ein bisschen spät gewesen, Ja, ich bin jetzt zu gewesen. Ja. Ja, gut. Ja, können wir nochmal auf die Brücke hochklettern? Digitron macht Wieder. Selbstmord. Ja, geil. Ja. Jetzt kann er nicht mal Oh, da jetzt kommt er. Oh, da kommt er. Ja, Oh. Komm, Knot, machen wir uns ready. Ja, nicht zu weit führen, gell? Das ist hure gefährlich. Ja, Digitron hat sich schon umgebracht. Schulti, sagst du, wenn du etwa unter der Brücke bist, dass wir können laufen? Gut. Oh, jetzt. Oh. Nein! Oh nein, ich bin Ah, auf dem wieder Fallschirm zu oben gelandet. verdammt. Und ich habe das scheiß Fallschirm. Ja, dann lande ich halt mit dem Fallschirm. Hey, nein, die ganze Startbahn ist schon kaputt. Der Flug hat schon so geraucht. Ja, verdammte Seich. Ah, scheisse. Ja, no. Jetzt noch Flugis. Jetzt hat's, ja, nein, da sieht, Okay. der Adios Airlines ist voll am Arsch. Erinnert mich an Lost, da das Szenario da. Ja, sag nicht, genau. Ja, nu. Ja. Aber ich Ja, wenn's uns hoffe, mal langweilig ihr habt ist. gleich die Freude gehabt an unserer Jubiläumsepisode. Und ja, bald geht's Sehen wieder wir uns normal wieder. Weiter. Ja. Also, einen schönen zusammen. Ciao Ciao. Zusammen.